Sesame! From spelling to shapes. There are over 100 ways to personalize and customize your little one's activities with new Love to Learn Elmo. Love to Learn Elmo from Playschool Friends. Learn more at playschool.com. Im Eisgeschloss will jeder weißer Knete, kunterbuntes Eis. Ich drücke da, ich drehe, hier mit Sahnehäubchen wird serviert. Mit bunten Streuseln muss es sein, ich lade alle Freunde ein. Das Eiscremeschloss mit bunter Konfettiknete. Von Play-Doh! Alarm! Es kommt ein Notruf an. Jupiter erreicht den Einsatzort als erster. Wallaby hilft aus der Luft. Und hier kommt Phoenix, ein neues Fahrzeug. Mit dem Kran von Phoenix kannst du das Pferd retten. Feuerwehrmann Sam, nur von Simba. You make me laugh and so much more. You have me in stitches rolling on the floor. One in every crowd. You make me laugh out loud. Make a sound, make him laugh. Now Elmo's cracking jokes. What do you call a fish that tells jokes? What? A clownfish! You make me laugh out loud. New LOL Elmo. L-O-L, you make me laugh out loud. Zähne ziehen und Löcher bohren. Und bei Karies große Eile machen wir sie wieder heile. Eine